Kein Ja. Yeah. Easy. Sali. Vreni Fabian. Schneider, hallo. Oh, ich freut mich, willkommen. Wir können die Ski ein bisschen abziehen und dann können wir einfach mal ganz einfach so ein bisschen. Das machen die Rennfahrer auch immer am Start. Also jetzt bekomme ich das Profitraining eigentlich. Aha. Dann machen wir gleich weiter und gehen aufs Förderband. Ein bisschen vorlehnen. Mit dem Körper. Das da hinten sind keine Kinder, das sind einfach ganz kleine Erwachsene. Da mal schauen, wie das jetzt am Anfang geht. Jawohl. Ui. Sauber. Geht ja schon ganz gut. Hast du ein bisschen Talent? Ja. Es geht ja einfach darum, dass man Freude Talent, hat. Aber ein bisschen Talent, weißt du, ein bisschen siehst du etwas. Talent hat man immer, Ja, wo gut. auch immer. Mal ein bisschen verschnaufen. Bla, bla, bla. Oh.